Das japanische Sprichwort sagt, wo Erze ist, muss ein bisschen Gehirn sein. Ja, kann ja nicht. Ihr siehst, das kannst du nicht kapieren, weil da bei dir kein Gehirn ist. Das habe ich auch nicht gesehen. Weil das Messer nicht stumpf, dann schneide ich mein Brötchen mit. Bei der Arbeit. Guck ihm, Udo, was ein schönes Feuer. Dann geht, hat er einmal im Leben Feuer gemacht und jetzt tut er einen auf Survival. Dann geht gleich so aus, das war's. Hier, da hinten tun sie trainieren und wir tun Bier oxidieren. Udo, nicht, dass die Ortsfeuerwehr hier heute auftaucht. Ja, guck dir mal die Nebelschwaden an. Hol noch in eine Decke, können wir Rauchzeichen machen. So wie früher. Wir müssen alle laufen und wir tun hier Bier saufen. Aber das haben wir uns auch mal verdient, Bro.